Jawoll, meine Herren, der hat uns günstig stört. Jawoll, jawoll, jawoll! Hans Albers trifft Peter Alexander. Ein einmaliger Theaterabend mit den unvergesslichen Songs des blonden Hans. Bist du den Evergreen-Schlagern des großen Showmasters Peter Alexander? Komm und weh, bin ich bei mir und mein Herr, als du fast nass, gehört mich dein. Geht mit dem singenden Seemann Hans Albers auf die Reise. Und schüttet eure Sorgen in ein Glas Wein von Peter Alexander. Buchen Sie diese einmalige Show unter alexandertraut.de Und schüttet euch an, als du fast nass.